To you again Klar, ich habe momentan einen Charakter, den ich noch hochspielen möchte Wird auch bestimmt irgendwann erscheinen Die Parts oder die Videos Aber momentan noch nicht Wie wir alle wissen, Minecraft ist doch richtig Schokusell Es ist vor allem auch richtiges neue Spiel Heißer Boden Heißer Hoden Oh Und da ist die Monetarisierung wieder am Arsch Wie in einem kleinen Gag Aber fuck it, Alter Ich werde YouTube Deutschland revolutionieren Alter, was? Ey, das ist voll cool, der Spielmodus Toll Das ist über der Jump'n Über die Skills in Jump'n'Bahn So ein Wichser, das ist nicht dein Ernst, Alter Was? Was er macht, Digga Er rennt einfach an mir vorbei und ich check das nicht Ich muss mir mal ganz kurz einen Blog holen, wo ich dann die Ideen aufschreibe, die mir jetzt während der Aufnahme kommen Du hast etwas verbotenes geschrieben, du hast den Schlafpunkt erhalten Mann, ich sollte auch für uns beschreiben mit diesem Schein-Spiel Wow Oh Oh Rekt Alter Nein Schade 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 Komm her, Bruder Wie viel Schaden so eine Schaufel macht, Alter, ohne Witz Reg deinen richtig auf, Alter Ich bin... Jetzt ist es runtergefallen Geil Wir fallen gleichzeitig runter Nein Nein Aber irgendwie bin ich... war ich grad Erster Nein Ich bin grad Erster Digga, ich komm nicht durch, ne Ich bin auch noch Erster Hä, wie geht das? Jetzt bin ich Zweiter Oh Mann, regt mich dieses Scheiß Jumpin' One auf Oh Mann, regt mich dieses Scheiß Jumpin' One auf Oh Mann, regt mich dieses Scheiß Jumpin' One auf Oh, regt mich der Scheiß Stein auf Oh, Jan Ähm, genau vor dir ist einer noch was? Ein Eisenschwert, Alter Schlitz Eisenschlitz Lelelele Und ich bin dieser Zero eigentlich Nur Dieses Scheiß Spiel Jetzt mal No Hate, aber Ohne Witz Hier das war'm Ersten, der ist einfach fertig Jetzt mal No Hate Aber was ein Huren, so Mann Alter Digga, das ist Pakt, ich pack's nicht, ne Ich krieg das nicht hin Ich hatte immer so Vor allem, das sind ja drei, vier Jumps Ich hatte immer einen Zentimeter davor Das war jetzt glaube ich die erste Stille, die ich nehmen konnte Alter, können wir die bitte zusammenschlagen gehen, ohne Witz Du Hänger Ja So, wo ist deine liebe Horus Korn? Wettren Satz Ich bin Satz dich Boah, ist zwar eine saugute Oder Ist halt, saufig machen halt nicht einen Fehler Wie der Seabow Hirnso Hirnso Das neue Wort, Hashtag Hirnso Ist hier halt einmal nichts Nee, ich auch nicht Die alle komplett eskalieren, Alter Wie das auch anhört Oh, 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 jetzt runter Oh nein, fuck Äh, Felix gibt's den Tipp, spring nicht ins Spinnnetz Ach wirklich? Ich hab's leider gemacht Ich hab ja meinen perfekten Vorsprung übel weggeworfen, so Du warst Vorsprung? Ja, ich war glaube ich dritter Bin ich Hat er die Abkürzung genommen? Nein, ich bin auch runtergefallen Hä? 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 Ah, ich muss dann hochlaufen Hä, was ist denn Müll? Oh, yo, fuck doch, ich bin jetzt am Ich war vierter, denn jetzt Ich bin zehnte Und ich bin wieder runtergefallen Oh mann Wie wieder bist du eigentlich? Keine Ahnung, ich will grad nicht gucken Nein, ich fang die ganze Zeit runter Was ist denn mit Karsten los? An derselben Stelle Fuck Ja, hab's geschafft Gut, die- die- die eine Stelle hat jetzt geschafft Hau, ich bin nicht gegangen jetzt Was ist die selten Farbe? Hab ich nicht gesehen Als ob das nicht runter war Hä? Gute Nacht Ah, Gute Nacht Oh, jetzt schneiden wir raus Cool, dann Steffi Ja, machen wir Wir brauchen eine Aufnahme, Steffi Nur für uns beide Eine halbe Stunde geht diese Scheiße jetzt schon Kann er bitte mal endlich Ende machen? Alter Es juckt hier Keinen Halt doch mal den Mauck Er zu lachen Ja Er hat's beendet Ja Finally